den verborgenen Ort gefunden. Meine Instinkte haben mich nicht getäuscht. Und hier liegt die Antwort auf die rätselhafte Anrufung des Schläfers? Sieht mir eher nach einer weiteren Grabkammer aus. Wir müssen weiter. Geh voraus, ich folge dir. Ja, des is ja widder logisch, dass wir voranrennen. Und als erstes ons auf die Mütze kriegen. Gehn mer mal da hinter. Hey, und da gibt's Mondschatten. So, wo is eigentlich unser Fackel hingekommen? So. Solang keine Orks mehr kommen, also zumindest keine Ork-Krieger, bin ich eigentlich ganz zufrieden. So, da drin war Kammer. Und das Schwert, der Todbringer. Das wird bestimmt besser sein als unser jetziges Schwert. Und wir haben wieder umsonst Erz ausgegeben. Aber das macht gar nix. Nein, das darf nicht wahr sein. Hier gibt es nichts außer Staub und Gebeinen. Nein! Meister, sprich zu mir! Schläfer, offenbare dich! Nein! Das war's. Jetzt ist er völlig übergeschnappt. Das ist alles nur deine Schuld. Deine unheilige Präsenz hat den allmächtigen Schläfer erzürnt. Jetzt muss ich für dein frevelhaftes Verhalten büßen. Ich werde unserem Meister ein Opfer darbringen. Ein Menschenopfer. Bestimmt wird er mich dann erleuchten und zu seiner rechten Hand machen. Stirb, Ungläubiger! Ah! Jetzt flippt er aus. Jetzt speichern. Jetzt dreht er irgendwie total ab da. So. Schwert, was macht der Magier mit einem Schwert? Und er hat nix dabei. Also das ist ganz schlecht. So, die Fackel nehmen wir wieder mit. Und jetzt schauen wir nochmal. So. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Ja. Ja, Gotik hat sich erneut festgefahren. Dann werden wir wieder abbrechen. So, nachdem sich Gotik festgefahren hat, haben wir den Typen nochmal umgemetzelt. Das hab ich bereits gemacht. Und jetzt warten wir bloß drauf, dass er wieder aufsteht. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Ja. Du hast mir ganz schön aufs Maul gehauen, Mann. War ein guter Kampf. Aber jetzt ist gut. So, war das alles? Was machen wir jetzt? Cor Angar. Tja, also gefunden haben wir nix. Also net irgendwas, was wir irgendwie brauchen könnten, oder Hinweise auf den Schläfer hat's auch net gegeben. Dann Bal Lukor, würd ich vorschlagen, wir gehen mal. Und zwar zurück ins Sektenlager. Nehmen wir noch die Waffen mit, die verkaufen wir. So. Ich denk, dass wir da herunten fertig sind. So. Da speichern wir nochmal. Lauft der? Nee, bleibt der da, oder? Naja. Ja, jetzt gehen wir zurück ins Sektenlager. Und schauen wir mal, was da der eine Typ dazu sagt. Vom Schläfer war nix viel zu finden. Der andere ist durchgedreht und ist auf uns losgegangen. Die Templer sind alle tot. Also im Großen und Ganzen war's ein Reinfall. So, dass es ein bissel heller ist. Dass es ein bissel freundlicher ausschaut. Lass uns mal lieber. Früher wäre das ganz anders gelaufen. An seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Aufpassen, was man rum erzählt. So, wo war er denn? Steht der noch da oben? Scheint so, oder? Ja.